Guten Morgen, leiber himmlischer Vater, im Namen Jesu Christi, komm in die Nähe. Ich danke dir für deine Güte. Ich danke dir für deine wunderbare Leib, die besten Gräuter Gott. Und ich bete dir einfach auch an diesem Tag, dass du uns redest. Macht wie durch dein Wort verstohlen. Macht wie von deinem Wort verändert worden. Herr, mach uns zu dankbare Menschen. Nimm mit unserem Hort all das Negative aus. All das, was uns in die Wüste bringt. Und halt das, wie sie reden, das wir wirklich im verheißenen Land nennen kommen. Dass wir im Glauben reden. Und wer im Glauben redet, der lobt. Ich danke dir, Herr. Amen. Der Glaube bringt Dankbarkeit hervor. Also Lippen, die dankbar sind, die loben Gott. Und ungläubige Menschen, die sind unzufrieden, die sind mürrisch, die sind undankbar. Die der Milch hat Unzufriedenheit. Psalm 150 sagt, und sie schlüttet der Psalm auf, Halleluja, lobt den Herrn. Lobt Gott in seinem Tempel. Lobt ihn, den Mächtigen im Himmel. Lobt ihn für seine gewaltigen Taten. Lobt ihn, denn seine Größe ist unermesslich. Das sagt, wie soll Gott loben? Manche Menschen haben damit ein Problem, Halleluja zu sagen. Wie soll Gott danken? Wie soll am Teil jubeln? Wie soll Halleluja sagen? Aber vom Worte, nicht bloß mit Lippen. Dankbar sein. Am Danke für seine Größe lobt ihn, denn seine Größe ist unermesslich, sagt er. Also, das lohnt sich. Irgendwo für einen wichtigen Mensch zu klatschen, ist der Mensch leicht, aber für Gott wirklich zu klatschen, zu jubeln, zu loben, fällt uns schwer. Lobt ihn mit Posaunen, lobt ihn mit Harfen und Zittern. Lobt ihn mit Tamburin und Tanz, lobt ihn mit Saitenspiel und Flötenklang. Lobt ihn mit Zimbelschall und Paukenschlag. Alles, was lebt, lobe den Herrn. Halleluja. So hört das Buch der Psalme auf. In der Bibel sagt uns, wie soll er Gott loben? Im Neuen Testament sagt es, mit Psalmen und Lobgesängen und geistlichen Liedern. Mach Gott uns daran halten. Macht wie doch jeden Tag abstohne. In dessen grauten, wunderbaren Gott danke. Herr, ich lob dich. Herr, in so lang as wir leben, weil wir dich loben. Und wir wollen unserem Leben all die Unzufriedenheit, all die Morgen im Schritt bringen, aus Sünde, Zahn und Friede von Worten. In am Wort soll Dankbarkeit wohnen. In ans Müll soll von Dankbarkeit überschillen. Wir loben dich, Herr, du bist Geld. Im Namen Jesu. Amen. Ich wünsche dir einen schönen Tag.